Hi meine Lieben, ich zeige euch heute, wie ihr Baumschmuck ganz einfach selber machen könnt. Und zwar machen wir heute eine Schleife der besonderen Art. Ihr braucht dazu einmal Schleifenband, was euch gefällt. Am besten geht ihr da tatsächlich auf Verdrahtetes, weil sich das gut formen lässt. Dann braucht ihr Geniedraht, das ist dieses Zeug, kennt ihr vielleicht noch aus dem Kindergarten. Ein bisschen Deko zur Verzierung und eine Schere und dann kann es auch schon losgehen. Starten wir mit der Schleife und zwar nehmt ihr euch euer Band. Wichtig, dass ihr euch einmal 1 Meter circa abrollt und noch nicht abschneidet und legt euch das einmal hier so rum und haltet es fest mit Daumen und Zeigefinger. Das ist quasi unsere Schleifenmitte, die lasst ihr nicht los. Jetzt legen wir uns den ersten Loop einmal auf die eine Seite, möglichst klein, und führen es hier unten zusammen, sodass wir es gut greifen können. Das Ganze macht ihr auf der anderen Seite auch noch einmal. Und jetzt legt ihr euch eine zweite Schleife und das Ganze auf der anderen Seite auch. Wie ihr sehen könnt, werden die Loops jetzt immer größer und das Ganze macht ihr jetzt 4-mal auf jeder Seite. Wenn ihr dann auf jeder Seite 4 Loops habt, formen wir das Schleifenende und dafür nehmt ihr euch das lange Stück, legt es hier einmal in die Hand, sodass ihr hier eine runde Öffnung bekommt. Nehmt euch einmal Geniedraht und führt das Ganze hier durch die Mitte durch und dreht es hier jetzt einmal ein. Und ihr könnt das Band jetzt abschneiden. Fehlt nur noch das gewisse Etwas und zwar ein bisschen Bling Bling und dafür habe ich hier ganz tolle silberne Dekoäste, die ich hier einfach reinfädeln werde. So, die Schleife ist fertig und ich hoffe, sie gefällt euch. Ich finde sie ganz schön. Mit dem Draht hier hinten könnt ihr es auch ganz einfach am Tannenbaum befestigen. Bei den Deko-Elementen hier in der Mitte könnt ihr mal gucken, was euch gefällt. Ansonsten hoffe ich, die gefällt euch. Ihr macht es nach und ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Tannenbaum dekorieren.